Hallo zusammen. Heute fangen wir alles mal so ein bisschen später an und auch ich sehe heute ein bisschen schluderig aus, will ich fast mal sagen. Ich bin heute im Jogger unterwegs, hat einfach die Bewandtnis, dass heute Wandern angesagt ist. Ich fahre die Kids so roundabout 20 Minuten von der Unterkunft weg hier zu dem Startpunkt. Jetzt ist aber die Sache, dass die Lehrkraftsperson eine der Lehrkraftspersonen hat so ein bisschen gesundheitliche Einschränkungen, deswegen kann die nicht so lange laufen. Jetzt habe ich mich da angeboten, dass ich dann anstatt ihrer da mitlaufe, deswegen auch so ein bisschen Jogging-Style. Ich werde heute mitwandern, das sind so, ich glaube, knapp 10 Kilometer, die wir da durch den Schwarzwald wandern, einfach damit die Lehrerin sich da so ein bisschen schonen kann und trotzdem der Lehrer nicht alleine mit den Kids ist. Ne? Ich bin ein erwachsener Mensch, ich kann da gegebenenfalls, wenn was passieren sollte, auf die Kids aufpassen. Es ist immer wichtig, dass wir 2 Erwachsene mit Kindern losschicken. Einer alleine ist immer schwierig. Deswegen werde ich heute mitwandern und mal gucken, was ich euch da so an Material zeigen kann. Zu viel versprechen kann ich euch nicht, aber ihr werdet es ja hier im Anschluss sehen. Denn wie jeden Tag werde ich den Tag erstmal machen und dann abends das Video für euch hochladen. Also seid gespannt. So, wir sind jetzt hier am Startpunkt von der Wanderung und da drüben gibt es auch der Einstieg bzw. Eingang zur sogenannten Drachenbrücke. Klären wir jetzt noch ab, ob wir die auch nutzen, weil die muss man extra zahlen. Aber wenn man schon hier ist, denke ich, sollte man die mitnehmen. Und wer wartet hier mit mir gemeinsam? Schaut mal, ein paar Ziegenböcke haben wir auch hier. Aber die sind total zutraulich, lassen sich auch streicheln. Sind ganz süße Tierchen. Also mal sehen, ob wir auf die Drachenbrücke kommen. Seht ihr, eine kleine süße Ziegentruppe und ich glaube, er ist der Chef. Ja, er hat den längsten Bart, die längsten Hörner. Ich glaube, das ist der King im Stall. Wirklich eine schöne Kulisse, oder? Also mir gefällt das gut hier. Mal gucken, was wir noch so alles finden hier. Da geht's dann los zur Wanderung. Das da oben ist die Drachenbrücke. Da geht's gleich hoch. Ich habe dafür schon bezahlt, also gehe ich da auf jeden Fall auch hoch. Dass ihr mal einen Eindruck davon kriegt. Also das ist schon sehr hoch. Ich bin mal gespannt, wie das dann von da oben aussieht. Seht ihr, da oben laufen Leute, dass ihr auch mal eine Idee davon habt, wie hoch der ganze Kram ist. Also ihr Lieben, schon wieder ein Wasserfall, so wie in Slowenien auch. Hier jetzt im Schwarzwald. Sehr schön, wie ich finde. Ich muss halt immer darauf achten, dass ich nicht zu viele Leute da im Video mit erfasse, aber ich finde das sehr süß hier. Es ist schon wirklich sehr schön hier. Viel höher kommt man aber auch nicht. Aber was ich sehr schön finde, es gibt hier einfach so eine richtig geile Bank, wo man sich hinstellen kann und ist halt direkt am Wasserfall. Ne? Also wenn ihr mal guckt, da geht's runter und hier chillt man einfach sein Leben. Also das ist schon cool. Das ist dann die Aussicht, die man hat, wenn man hier liegt. Also das hat was, sage ich euch. Richtig hübsch. Ich will euch sagen, das Bergsteigen kenne ich ja schon aus Slowenien, aber das ist schon ein ganz schöner Weg. Da geht es da hinten runter und da hin, da zum Wasserfall. Da unten ist die Liege, wo ich eben gelegen habe. Und das ist noch ein bisschen was hoch. Also, aber gut, soll ja auch nicht zu gemütlich sein. Noch mal eine deutlich geilere Optik, oder? Da unten habe ich eben gelegen. Da willst du nicht runter. Hier geht's weiter. Für das heute so frisch war, hätte ich nicht gedacht, dass ich noch mal so ins Schwitzen komme heute. Aber schaut mal hier. Das ist doch hübsch, oder? Der Schwarzwald hat schon einiges zu bieten. Ah, jetzt bin ich doch mal ein bisschen abseits der Pfade. Da unten habe ich eben gestanden. Jetzt bin ich mal hier so ein bisschen am Grün hoch, weil ich das doch sehr hübsch finde und euch das einmal hier zeigen wollte. Aber man muss schon sehr aufpassen, ne? Das ist wirklich allglatt hier. Aber guckt euch das mal an. Das ist schon hübsch. Guck mal hier. Ich versuche das mal von hier so ein bisschen. Das kann was, oder?
Ist schon hübsch. Da unten habe ich eben gestanden. Das ist schon hübsch. Jetzt geht es aber wieder runter, weil der Weg da oben ist gesperrt, leider. So, jetzt sind wir ziemlich weit unten wieder. Da habe ich vorhin gestanden. Hier sind wir durchgelaufen. Hier ist dann die nächste Brücke. Und da unten geht es dann jetzt weiter. Wir laufen jetzt einen kleinen anderen Weg. Jetzt sind wir weitergefahren. Der Bus steht jetzt hier. Das haben wir jetzt mit dem Bus erledigt. Auch hier gibt es wieder so geile Liegen. Kann man sich wieder ganz entspannt hinstellen. Und die Aussicht ist folgende. Da ist dann die sogenannte Black Forest Line oder auch Drachenbrücke. Da gehen wir jetzt gleich hin. Guckt man hier von dem Chillplatz halt genau drauf. Ne? Ist schon schick. Jetzt gehen wir mal darüber. Süß, oder? Ich als ehemaliger H0-Bauer, mir gefällt sowas. So, hier ist der Start der Black Forest Line. Gehen wir doch mal ein bisschen die Höhen erkunden. Das in Gänze die Black Forest Line. Ist schon ein ordentlicher Weg. Ich zeige euch das gleich auch mal, ne, die Optik, aber ich finde es stabil. Wie gesagt, das ist eine Hängebrücke, ne, liebe Leute, wie man unschwer erkennen kann. Also ich bin mir ziemlich sicher, meine Frau wird da nicht drauf gehen. Da unten auf der Straße sind wir eben noch hier hochgefahren. Aber es schaukelt schon wirklich sehr. Also das muss man wirklich mögen. Aber ich lieb's. Es ist eine geile Aussicht. Hier ist auch nochmal ein Weg. Hier hätte man auch fußläufig von dem Wasserfall hier rüber laufen können. Aber wir sind mit den Kids eben hier hingefahren. Ne? Da unten gibt es auch nochmal so eine Bahn, die da längs wird. Ne? So eine Gondelbahn. Also das ist schon cool. Und wenn ihr jetzt mal schaut, ich weiß nicht, ob man es richtig erkennen kann, aber da unten ist diese Chill-Geschichte, wo ich eben das Rote, wo ich eben gechillt habe am Wasserfall. Ist schwierig jetzt von hier zu erkennen, ne? Aber hier sieht man auch den Wasserfall, hier von der Brücke aus. Also das ist schon, den Stepper sind wir eben gelaufen, ne? Hier diesen Weg hoch, da längs und dann da ganz neu. Und jetzt sind wir halt hier oben auf der extrem schaukelnden Hängebrücke. Also ja, das muss man mögen. Aber die Optik ist einfach unbezahlbar. Ne? Also das ist auf jeden Fall ein Besuch wert. Wenn man schon mal hier ist, muss man das gesehen haben. Ich finde es geil. Ich habe wirklich keine Höhenangst, aber bei dem Geschaukel, ne, tue ich mich echt so ein bisschen schwer, mein Handy da runterzuhalten. Aber es ist einfach geil. Ich versuche so viel ich kann für euch mitzunehmen. Wir haben es geschafft, wir sind einmal komplett die Brücke längs. Es ist schon eine Erfahrung, ja, aber du darfst halt wirklich keine Höhenangst haben. Jetzt geht es natürlich auf demselben Weg wieder zurück. Dann war es das für heute, dann fahren wir nur noch zur Jugendherberge und dann ist für heute schon wieder Feierabend, ihr Lieben. Das wollte ich euch mal zeigen. Hier merkt man ganz gut die Bewegung. Ne, hier ist die Brücke eingehangen. Hier merkt und hört man das wirklich sehr. Aber jetzt geht es den Weg wieder zurück. Hört ihr das Geklapper? Das ist das Geschaukel von der Brücke. Also da ist schon ordentlich Bewegung drin. Aber das ist ja klar. Und das war eine freiwillige Aktion hier. Das musste nicht jeder mitmachen. Die nicht mitgemacht haben, chillen da hinten am Bus. Wie ihr sehen könnt, von hier aus sieht man super meinen Bus. Ist auch nochmal aus der Perspektive, ne? Da der Weg, den wir gelaufen sind, der Wasserfall und der Bus. Aber krass, hier merkt man die Bewegung gerade richtig, wie das hier am Schaukeln ist. Also wird man schon seekrank hier. Zurück am Bus, da seht ihr nochmal die Black Forest Line. Ich fahre jetzt mit denen nochmal zum Penny, ein bisschen was einkaufen und dann, wie gesagt, geht es zurück zur Unterkunft. Wie angekündigt, da ist mein Bus. Ich habe kein Problem mit Energy, nur ohne wird's kritisch. Nochmal ein bisschen eingedeckt hier beim Penny. Jetzt geht's zurück in die Unterkunft, ihr Lieben. Es ist getan, wie ihr sehen könnt, die Sonne strahlt wieder, wunderbar. Wir sind wieder zurück an der Unterkunft. Jetzt machen noch ein paar den Bus wieder sauber. Hat sich so ein bisschen eingespielt, ne? Nachdem der oft genug und ordentlich verdreckt war, wird er jetzt sauber gemacht. Für mich heißt es jetzt wieder Feierabend. Ich wünsche euch allen noch einen geilen Tag und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Ciao, ciao.